Microsoft oder auch Microsoft ist oder war bekannt für ihre legendären Betriebssysteme oder auch die Xbox. Doch nicht alles war perfekt, denn das Windows Phone würde unter diese Kategorie fallen. Holt euch eine Packung Chips, denn dieser Eisberg ist tief. Warum das Windows Phone scheiterte. Gute allerseits. Nun, das Windows Phone war ein misslungener Versuch, sich im Smartphone-Markt zu etablieren, sind aber massiv daran gescheitert. Aber dafür drehen wir erstmal die Zeit zurück zu 2007. Denn in diesem Jahr sind so einige Dinge geschehen. PS3 kam nach Europa, Rihanna ist 45 Wochen in den Charts mit Don't Stop the Music und das iPhone wurde angekündigt von Steve Jobs. Es sollte den Handymarkt revolutionieren, da es 3 Geräte in einem vereint und einen großen Touchscreen hat. Die Präsentation war perfekt und es schien wirklich so, als ob Apple den nächsten großen Wurf gebracht hätte. Damals, da war der Markt noch ganz anders verteilt, wie er heute ist. Den größten Teil hatte 2007 Nokia gehabt mit ihrem Symbian OS, beziehungsweise halt den normal regulären Handys, gefolgt halt von Microsoft. Und Microsoft war so 2006 und 2007 neben Nokia ein Big Player in dem mobilen Markt. Denn 2007 hatte Microsoft mit Windows Mobile einen US-Marktanteil von 42% gehabt. Und das dank der ganzen PDAs und Handys, die mit Windows Mobile ausgestattet sind. Und wenn Apple mit dem iPhone die Zukunft herbeiruft, wäre es doch logisch, dem mit zu folgen, ne? Doch Steve Ballmer, der damalige Microsoft-CEO zu der Zeit, hat Folgendes zum iPhone gemeint. $500 fully subsidized with a plan? I said, that is the most expensive phone in the world. Also um es so zu sagen, es war laut ihm ein teurer Witz und es würde keinen Erfolg haben. Und um ehrlich zu sein, dass das iPhone teuer war, das war nicht gelogen. Hier in Deutschland hat es auch 399 € gekostet mit 4 GB Speicher und dazu noch mit einem Telekom-Vertrag. Also finanziell war es eben teuer. Aber wie sieht es denn aus mit dem Erfolg? Ende 2007 hatte Apple einen Marktanteil von 5% weltweit gehabt, was immer noch eine Lachnummer war für Nokia und Microsoft. Nur ist es halt, dass die Konkurrenz nicht schläft und sich auf ihr Lorbeerblatt ausruht. Es kam dann das Jahr 2008 und Google hat ihr Betriebssystem namens Android fertig gemacht. Google hat im November 2007 schon angefangen an Android, da sie ein großes Potenzial sahen im Smartphone-Markt mit einem großen Touch-Display. Das erste Android-Handy war dann das HTC Dream mit einer Tastatur, was Ballmer beim iPhone bemängelt hat, dass es keine physische Tastatur hat. Also Google hatte ein Smartphone-System gehabt wie iOS. Apple hat 2008 das günstige iPhone 3G herausgebracht und Microsoft und Nokia? Nun, Nokia hat ein klassisches Handy herausgebracht, was auf den Namen N95 hört und den Markt revolutionieren sollte. Microsoft hielt fest an Windows Mobile 6 und ihren Ansatz mit was sie sonst anboten. Doch es ist halt, die Handys sahen in die Jahre gekommen aus, gegenüber was es mit einem iPhone oder Android gab. Ende 2008 ist der Marktanteil vom iPhone um das Doppelte gestiegen und war Windows Mobile gar nicht mehr so weit weg, was 12% hatte. Okay, springen wir aber mal weiter zu 2010, denn da ist so einiges passiert. Nun, denn da hat sich wirklich alles nochmal geändert im Smartphone-Markt. Apple hat das iPhone 4 veröffentlicht, Samsung ist jetzt auch dabei mit dem sehr erfolgreichen Galaxy S2 und Microsoft hat es endlich begriffen, dass Smartphones mit einem großen Touch-Display die Zukunft sind und haben Windows Phone 7 vorgestellt. Man möchte auch da meinen, dass Microsoft endlich was richtig Gutes gebracht hat mit diesem System, denn der Marktanteil ist nur noch etwa 4% groß. Apple hatte Ende 2010 einen 15%igen Anteil gehabt und Google einen 30%igen. Und was hat Microsoft dann gebracht? Ein System, was zwar neu aussieht, aber sehr viel negative Kritik hatte. Das Office-Paket war sehr eingeschränkt gegenüber der Desktop-Version, was irgendwie Sinn macht, aber es noch stärker eingeschränkt ist als bei Windows Mobile 6, also der Vorgängerversion. Outlook-Mails ließen sich nicht synchronisieren, viele Bluetooth-Profile wurden nicht unterstützt und um eine MicroSD einzulegen, hat man die Garantie verloren und das Handy musste man dann komplett zurücksetzen. Und halt auch noch, dass Windows Phone 7 in einen Markt gestartet ist, wo es sich entweder alle schon entschieden haben, sich ein iPhone oder ein Android-Gerät zu holen,
macht es umso schwerer, noch ein mobiles System einzubringen. Ja, und dazu auch noch, dass die App-Entwickler iOS und Android schon priorisiert haben und nicht nochmal für eine weitere Plattform entwickeln wollten, was sowieso keiner kauft. Und Google hatte 2010 130.000 Apps zur Verfügung, iOS 300.000 und Windows Phone gerade mal 5.000. Und nicht nur Softwareentwickler hatten zu kämpfen. Auch Hardwarehersteller mussten Mindestanforderungen erfüllen für ein Windows Phone. Alles eigentlich verständlich, aber das größte Ding, dass pro verkauften Gerät eine Lizenz von 18 bis 24 Euro gezahlt werden musste an Microsoft. Und Hersteller durften das System nicht anpassen, was ein Dorn im Auge war. Während Android für die Hersteller anpassbar war und kostenlos war und das eben das verbreitete System war, machte es mehr Sinn, Android-Geräte zu verkaufen. Dann hat Microsoft entschieden, sich mit Nokia zusammenzutun, die ja mit ihrem Symbian OS auch nicht mehr der King waren. Es waren dann Handys gewesen, die sich auf eine gute Kamera fokussiert haben und schönem Design. Ja, und ich habe hier das Lumia 800, was etwa so das beste Windows Phone 7 Handy war. Und vom Design, also es hat schon was. Es ist halt leider hier das in schwarz, was ich hier bekommen habe. Denn es gab noch einen anderen, knalligen Farben, aber hey, optisch her und auch vom Greifen her, es ist richtig gut. Aber halt eben mit dem Haken, dass es ein Windows Phone ist. Naja, das Ganze mit der Software wollte Microsoft nicht so lassen und hat 2012 dann Windows Phone 8 herausgebracht, mit neuen Devices zu kaufen. Und ja, es musste ein neues Handy gekauft werden. Man konnte nicht sein 2010 erworbenes Windows Phone 7 Handy upgraden, was ein Riesenschlag ins Gesicht war für Kunden. Das war technisch gesehen so, dass Windows Phone 8 auf einem neuen Kernel basierend ist, welcher der NT-Kernel ist. Vorher war es auf dem Windows CE-Kernel aufgebaut, was ein minimales System war eben für solche mobilen Computer. Es war halt schwer damit Apps zu entwickeln und Akkuleistung war schlecht und Speichermanagement eine Katastrophe. Also App-mäßig hat Microsoft es zumindest für Entwickler es einfacher gemacht, Apps für Windows Phone zu entwickeln. Aber der Markt musste ein neues Handy kaufen, während iOS und Android stetig höhere Nutzerzahlen hatten. Android hatte einen Marktanteil in 2012 von fast 70% erlangt, iOS 20% und Microsoft fast 3%. Das letzte Windows Phone System war dann Windows Phone 10, passend mit Windows 10, was nochmal von Microsoft der letzte Versuch war, ein super System zu machen. Das Lumia 950 hat es gezeigt, was ein Windows Phone sein kann, mit vielen nützlichen Sachen. Naja, das Handy würde fast ein eigenes Review verdienen, aber die Live-Kacheln haben sich smart angepasst und allgemein ist das System richtig flott. Die Kamera war für ein 2015er Smartphone eine der besten auf dem Markt und mit Windows Hello eine smarte Option, das Handy per Iris zu entsperren. Und es gab Continuum, wo man einen Dock anschließen konnte und man aus seinem Handy einen Desktop-PC zaubern konnte. Immer einen Windows 10 PC dabei zu haben, hat sich als wahr gewordener Traum gezeigt. Aber es war mehr, dass das Handy auf einem großen Bildschirm war. Das war einfach nur schade und ein großer Kritikpunkt, da es so limitiert war. Immerhin konnte man währenddessen das Handy normal weiter nutzen. Aber alles hat nichts mehr gebracht. Das Windows Phone war ein großes Verlustgeschäft und wurde dann 2017 von Microsoft als tot erklärt. Innerhalb von 10 Jahren hat Microsoft seinen US-Marktanteil von 42% auf 0% gebracht. Und um all das nochmal zusammenzufassen, Microsoft hat die neue Technik, was das iPhone war, als Witz abgestempelt. Viel zu spät ein unfertiges System herausgebracht, die App-Entwicklung, welche schwer war unter Windows Phone 7, inkonsistente Office-Integration, Update-Management, was dazu geführt hat, gleich ein neues Handy zu kaufen und eben halt der sehr geringe App-Support. Und halt auch, dass der Smartphone-Markt sich zu einem knallharten Markt entwickelt hat und gefühlt jeden Tag ein noch besseres Handy rauskommt, dürfen halt da keine Fehler passieren. Und Microsoft hat halt mit dem Windows Phone viele Fehler gemacht, weswegen dies hier bei Failtech zu sehen gab. Naja, abonniert gerne für mehr solche Sachen und ab diesem Video ist unten noch diese Hype-Funktion verfügbar. Dürftet ihr gerne anklicken und die Mitgliederschaften sind ab diesem Video auch verfügbar. Ah ja, aber ich sag da mal, man sieht sich.